Was geht ab, meine Freunde? Ja, Xul ist wieder beim Start. Ich begrüße euch ganz herzlich zum neuen YouTube-Video. Und zwar gibt es heute wieder Among Us. Als Erstes eine geile Imposter-Runde, die ich gewonnen habe. Und nachher gibt es noch eine richtig geile Crewmate-Runde. Und ich wünsche euch viel Spaß mit dem Video. Und ich würde sagen, schöne Minuten miteinander. Viel Spaß mit dem Video. Ja, besser. Oh, ja, schon Weil so ist. Ich beginn, mach Beginn. Mach vielleicht noch ein bisschen, mach Imposter Vision auf 0,25. Passt besser. Nein. Oh, egal, doch. Digga, bist du lost? 0,25? Ja, zum dritten Mal schon Imposter. My life below. Wow. Ich habe nur den Smarty gesehen, der ist an mir vorbeigelaufen. Glaube ich. Ja, Ich habe nur ein paar Füße Ich bin gesehen. Navigation gewesen, nachher bin ich weg. So, lalalala. Ich glaube, das ist der Admin-Raum gewesen, habe ich ihn gefunden, dort am Boden, dort, wo die Karten musst durchziehen. JJ. Ich habe mit Ben Task angefangen und bin nachher runtergelaufen eigentlich. Ja, links oder rechts durch? Richtung Cafeteria oder Reaktor? Hä? Was? Nein, ich bin normalerweise immer ruhig. Ah, Schön. Jo, das ist wahrscheinlich. schon etwas Neues. Aber wo bist du aber gelaufen? Via Reaktor oder via Cafeteria? Runtergelaufen und dann bin ich Electrical gewesen und Light gewesen. Also ich bin schon nicht angekommen, aber bin gerade bei MedBay oben durchgelaufen eigentlich zu Upper Engine. Also ich kann niemanden verdächtigen, weil dort ist Ja, wir einfach müssen nur grippen, gleich. eigentlich. Aber es ist schon komisch, der JJ tut niemand beschuldigen. Ja, gell? Ja, Ja, finde ich voll. auch ein bisschen komisch. Ich würde jetzt mal einen JJ kicken. Machen wir einfach JJ Vote. Also, das ist gut. Du kannst einen Selfie-Port machen, Brahms. Ah ja, jetzt verteidigt er sich fährt noch. er an, jetzt fährt er Ja, an. JJ, safe, Digi, safe ist er's. Martin, du wartest gleich lang, bist du sein Kompan, oder was? Nein, ich bin, Alter, so Ja. Kompan. Nein, ich bin Navigation gewesen und bin Richtung Admin gelaufen. Kann ich Bram, nicht sagen. Ja, Ich bin halt aber MedBay JJ. noch runtergelaufen. Ja, aber wieso wartest du jetzt noch so lange? Ist ja klar, dass es JJ ist. Der JJ Ja, jetzt Nein, gerade. ich wollte fragen, was ihr Wenn ich gewotet nicht habt. bin, wo ist der Brahms raus? Der Brahms ist safe der Imposter, er hat Selfie. Ja, wir können ja nachher rausvoten. Ja, votet ihn! Er hat sicher Safe Report gemacht. Fuck. Sorry, Bro. Sorry, es tut mir so leid. Es tut mir so leid, Digi. Ich kann das nicht wollen. Ich kann das wirklich nicht wollen. Es tut mir so leid. Oh mein Gott, wie leid mir das tut gerade. Hä? Wieso hast du. Mein Aha, hast du Ja. gesehen, oder was? Du bist ja die ganze Zeit in dem Admin drin gestanden. Genau, und nachher sind alle rausgelaufen, ist das Licht aus und dann habe ich gedacht, easy gut, jetzt gehe ich Emergency machen, zum schauen, ob alle noch leben, aber anscheinend ist der Brams gekillt worden. Also ich habe gesehen, wie der Luca dort aus dem Electrical rausläuft. Ich habe den Rams wollen reporten. Was hast du wieder Ah, report? du hast gesehen, wo er Electrical. war? Ja, ich habe gesehen, wie der Luca dort rauskommt und bin zuerst reingelaufen und ist niemand Bei dort. Elektro ist niemand Bin ich. dort gewesen. Wo ist Weiter es? zu Reactor, Electrical. Ja, die bin ich auch gewesen. Ich habe ja das Licht wieder angemacht. Und ich habe aber Ja, keinen Brams Dann gesehen. bin ich zurück, als das Licht wieder an ist und dann bist du rausgekommen und der Brams ist dann tot gewesen. Hey, aber Also, ich wieso bin hast du ihn denn nicht gelaufen. reported? What the fuck? Und er alle gegeben. Ja, weil mein Spiel am Abkacken ist. Ja, wahrscheinlich, weil die Spiel am Abkacken ist. Ja, wirklich, ich kann nichts mehr machen. Also du wolltest mir... Ja, mir ist eigentlich egal. Ich weiß nicht, was es war. Ich habe nur den Martin gesehen, wo er noch seine Fuel-Ding gemacht hat. Und ich bin das Licht einfach anmachen. Und bin rausgelaufen und habe den Quassel gesehen, wie er dort draussen gestanden ist. Und einfach gestanden ist. Aber sonst kann ich nicht mehr sagen. Ja, fuck. Also ich habe Stillstand. Dann skippen wir, oder? Naja. Ich habe eine Frage. Also ich als Ghost kann gerade frei rumlaufen, obwohl Dings. Egal. Check nicht. Ja, egal. Was? Ja, ich kann nichts Ich machen. Ich bin Wir Ich kann gefreezed. einfach rumlaufen, ohne dass ich sehe, also wie, ohne dass das Dings kommt, wenn an mir Emergency ist. Ich kann einfach rumlaufen. Irgendjemand hat jetzt gerade einen Task gemacht, habe ich gesehen. Ja, egal. Ja, ich habe den Task gemacht als Ghost jetzt gehabt. Aber ich kann mich gar nicht rumbewegen. Dann machen kurz die Tasks fertig, dann haben wir gewonnen. Ja, machen. Ich weiß ja auch nicht, Martin, wo bist du gewesen die ganze Runde? Ich war eben Fuel gewesen, nachher bin ich rechts gegangen. Haben wir gerade einen Task machen, aber ja, zuerst die Runde angefangen hat, ganz links alle Tasks fertig gemacht. Aber eben der Jaxulu hat mich gesehen, wie ich den Fuel getötet habe, dann bin ich rechts gegangen. Und der ist Ja, voll. links gegangen. Das habe ich gesehen. Was hast du für einen Task rechts gehabt? Ah, fuck. Jetzt geht's weiter. Wo ist es gewesen? Oben dran, Gut, ich glaube, beim jetzt ist Medbay. klar, wer es war, oder? Ich habe das Gefühl, es Ja. ist der Tommy an. Was? Also nur der Tomian und ich sind die einzigen, die Reaktor ist gemacht haben. gestanden und ist nicht den Reaktor go fixen. Ja, genau. Ey, ich bin einem Ich weiss auch vorbeigelaufen. nicht, wie das geht, Alter. Ich hab das Spiel seit 15 Du musst nur draufdrücken. Du bist nicht mal dort Also für mich ist der reingelaufen. Fall klar. Ich bin von Für unten mich auch, 100%. go Reaktor machen. Ey, ich weiß nicht. Also, ich schwör's dir, der, der mich gerade gewotet hat, ist am Arsch. Oh mein Gott, ey. Oh Gott. Oh mein Gott, au! Ey, nein. Ich bin's, Tim! What the fuck? Was ist das gerade gewesen? Bei mir ist das Spiel, ihr habt das Emergency Meeting gehabt und ich kann als Ghost einfach noch rumlaufen. Ich kann's nicht Ja, checken. egal. Eben, hä? What the fuck? Oha. Was ist Sorry, das? Martin. Alter, Ich hatte JJ am Anfang. gemacht. Tut mir so leid, Bro. Es ist lost. Jetzt fordere ich wieder an, jetzt fordere ich wieder an, jetzt bin ich wieder der Erste, der rausgequotet wird. Wo, was, wie, wenn. Warum? So gut. Was? Also ich habe nur gedrückt, weil der Tommy an mir, ich wollte go Weapons machen, nein, oben ist Download, habe ich wollte go machen. Und dann ist der Tommy an mir so näher gekommen, dann bin ich weggelaufen und dann ist er mir die ganze Zeit nachgelaufen. Und nachher habe ich auf den Emergency-Button gedrückt. So, Alter, du hast mich vorher richtig über so gehauen. Jetzt beiße ich mich fest an deiner Wade. Ja. Du hast mich wollen killen. Ich weiß nicht, wo die Leiche ist. Schlussendlich hast du das jetzt nur gemacht, um Kill Cooldown wieder aufzuladen, oder wie? Nein, er ist die ganze Zeit bei mir gewesen. Nein, ich bin die ganze Zeit mit dem Tommy an gewesen. Also ich habe den Kill nicht gemacht vom JJ. Wer hat JJ? Wo ist der Also ah, nein, JJ fuck. gewesen? Es hat niemand, hat der JJ hat niemand gekillt? gefunden. Gefunden. Könnte Wer ist miteinander unterwegs gewesen? Wer ist der, der gerade redet? Tomian. Ich bin mit Aha, dem Max aber unterwegs Warum weißt du in dem Fall, also du hast es jetzt so getan, wie wenn du wüsstest, wo der JJ gestorben ist, weil du. Nein, er ist ich die bin ganze Zeit bei mir gewesen, das kann nicht sein. Schon ja, wo bist du hergelaufen vorher? Ich bin gerade links weg und bin dann unter zu Electrical. Was hast du gemacht, Ich Brian? bin auch Electrical gegangen. Und habt ihr euch gesehen, oder nicht? Ich habe den Ja, größten ich Umweg gesehen. gemacht, ich habe niemanden gesehen. Ich habe Ja, niemanden gesehen. niemand Das war schon ja gewesen. Ich Aber bin ganz du, JJ, allein haben du links gesehen? Quatzo? und Jay, ich bin als Einziger links weg. Wie will ich es gewesen sein? Jetzt erklär mir. Wenn, dann kann ich nicht so weit. Ja, aber wo ist die Leiche gewesen? Niemand weiß, wo die Leiche Ja, ist, ich bin Bro. dir nachgelaufen. Was? Das bin weiß dir ich nicht. nachgelaufen. Wer ist mir nachgelaufen? Quasel, ich. Ja, aber du hast einfach kannst mich approven, hä? Ja, aber niemand Nein. weiß, wo die Leiche ist. Wieso sagst du, Ja, ich könnte ja das nicht ist das weggewendet sein von dort? Hä? Wenn ich als Oha. Einziger links hinten bin, außer der Von Quasel. dort, wo ist dort? Warte, Was heisst dort? Alter. Hä mal, kannst du mal ruhig sein, Alter? Wenn ich als das Einzige links weg bin, außer der Quasel, weil ich ihn nicht gesehen habe. Ich habe keinen habe ich gesehen auf dem Weg. Wie? Weil ich irgendjemanden gekillt habe, wenn ich da, ihr sind alle rechts weg oder runter. Hä? Ja, bin wenn du unten runtergegangen. runtergelaufen bist zu Wo ist der JJ hingelaufen? Ich bin links JJ rübergelaufen. Du bist nicht Was links, ich bin auch links Doch, rübergelaufen. ich bin links, gerade links zu Upper Engine, Alter. Ja, tun den im Auge behalten. Wer der schon ja. Schon ja. Er hätte nicht können dort hin wenden. Ah ja. Digga, das ist viel zu lang gegangen. Ah nein, das war der Tomian gewesen. Oh. Oh, Also, wie, was? ich habe gesehen, Admin. Ich bin Admin gewesen, habe gesehen, der Shoya war mit mir dort gewesen. Und wir sind nachher das dritte in Admin rein gewesen und einer ist rechts bei Navigation gewesen. Also zwei in dem Fall. Und auch nicht einer gekillt. Man hat es kompliziert, ja. Spannend, Alter. Also wer ist jetzt, also ich und Lukas sind Admin gewesen und der hat nur jemand drittes. Ich weiß aber nicht, welche Farbe. Ich bin auch noch Admin gewesen und der Brams auch noch. Ich bin aber Okay, auch dann- Admin gewesen, ganz kurz, und dann bin ich wieder rausgegangen. aber- Ja, Also, die Leiche ist bei Navigation. Und ich habe ja erst schauen, weil ich habe gesehen, dass plötzlich noch einer gefällt hat. Und dann habe ich gesehen, dass einer bei oben rechts ist, also eben dort bei Navigation ist. Und dann bin ich rasch in den gelaufen und dort war wirklich eine Leiche gewesen. Also du hast ja gesehen, wie ich dann zu O2 bin und du bist dann über, oder? Ja, genau, weil ich auch wollte nachschauen. Weil jetzt sind am Anfang zwei drinnen gestanden und nachher ist nur noch einer dort gestanden. Auf der Admin-Karte. Also wer hat vorher ich und wer, also, warte, jetzt bin ich verwirrt gewesen. Wenn jemand ich sagt, sag Farbe. Aha. Grün und Braun sind Admin noch gewesen. Also ist Ich bin auch noch nur Admin gewesen. schwarz. Also ich Nein, ich bin auch Admin. Also wir müssen jetzt jemanden rausvoten, Jungs. Wir müssen jemanden rausvoten, weil nachher gibt es einen Double Kill. Ich kann einfach voten, weil ich bin auch Admin gewesen. Ich sage, es bin ist auch schwarz Admin gewesen. gewesen. Ich bin Admin gewesen. Du bist aber nicht mit uns Admin gewesen. Doch. Ich habe dort Karten gemacht und du bist sogar noch dort drin gewesen. Und dann Jay bin und ich haben auch runtergegangen, Karten gemacht. runtergegangen. Wer redet jetzt gerade? Schwarz. Schwarz, ja. Der Einzige, den ich nicht gesehen habe, war der Bram gewesen. Ja, aber du bist nachher weggegangen und der ist jemand getötet. Ich weiß nicht mal, wo er getötet worden ist, wenn er oben. Ich bin rechts gegangen in dort, wo unten. Nee, keine Ahnung, wie das heißt. Also schwarz. Aber auf jeden Fall habe ich den auch noch gemacht. Ich habe für schwarz gewotet. Ich auch. Oh Mann, Jungs. Wir müssen jemanden voten, das ist das Problem. Komm, Ich sage, es komm, ist. votet. Ich sage, es ist der andere. Also ich vertraue dir schon, ja. Wenn du Imposter bist, fick dich einfach. Also entweder ist es jetzt Dann vorbei, haben wenn wir absolut verloren, ja. rechoked haben. Wenn wir jetzt rechoked haben, dann ist es einfach. Aua. Oh, let's go. Ja, Brian, was wolltest du sagen? Was, wieso? Was, wieso? Weil ich bin aus Admin rausgelaufen, bin erst go Navigation schauen, ob dort jemand tot ist, weil Joy an mir entgegengekommen ist. Und dann bin ich wieder auf Admin gegangen, weil ich dachte, jemand verarscht uns sowieso und tut jetzt den Reaktor auslösen. Und dann Ich ist... bin runtergegangen. Ja, Dort unten rechts wollte ich noch meinen Tab machen. Ah, Scheiße, das Problem ist eben, es könnte auch der Quassel sein, weil ich bin so lange rumgelaufen, bis ich wieder in Admin Nein, ich bin zurück mit dem Joy rumgelaufen und haben wir uns getrennt. Ich bin nachher go Cams anschauen und dann ist Joy ja tot gewesen. Wann hat er nicht getrennt? Oh, ich schaue nicht auf so viele Sachen. Ich schaue nicht mal drauf, ob die Kamera läuft oder so. Ich hasse das Game. Luca, bist du es gewesen? Also- Self-Report? Nein, ich bin's nicht gewesen. Also ich bin bei ihm gewesen, ja. Nein, also ich Aber vermute, es ich wär hab dort, der Brams gewesen. ich hab dort Tabs gemacht. Und wieso Dann bist bin du- ich grad wieder Wir sind in Electrical reingegangen, ich bist links zum Reaktor und nachher hast du gemerkt, dass ich nicht mitlaufe, dann bist du mir wieder nachgelaufen. Wieso das? Ich hab nur geschaut. Vielleicht hättest du mich ja angerührt. Nein, ich bin reingegangen, hab Tabs Oh. gemacht, dann bin ich rausgelaufen und runter. Ich hab gar nichts mitbekommen. Ja, dann war auch noch keine Leiche gewesen. Ich bin so schlecht in dem Game. Ich bin so schlecht. Nein, ich bin noch schlechter. Ich bin der schlecht. Aber ich frage mich, warum ich immer als erstes verdächtigt werde. Yes! Joy, ja, du oder ich. Wir werden immer das Wer ist Erste. gewesen?